Was in dieser Folge geschehen Bisch du no Jungfro? Was isch das für eine Frage? Bisch Single? Hallo zusammen und herzlich willkommen zu dem Fragen- und Antwort-Video. Das Format, wo ein YouTuber macht, wenn er absolut, also wirklich absolut keinen Plan hat, was er machen will. Ja. Ey Leute, was geht? Wer würde in einem Tennismatch gewinnen? Maela oder Federer? Ja komm jetzt, das ist doch ganz klar, dass ich den Sieg würde heimholen, oder? Rotschi? Er hat recht. Ja, Rotschi, nur die Harten kommen in den Garten, oder? Das ist eine ganz klare Sache. Bist du noch Jungfrau? Pff, was ist das für eine Frage? Aber schon mein ganzes Leben bin ich Schütz. Wieso hast du keinen Plan? Ja gut, ab und zu vergessen ich schon, aber ich habe meistens schon Plan dabei, weil ich verirre mich einfach schnell. Das ist natürlich ein Faule. Lieblingsessen? Ganz easy. Dürüm mit ohne scharfe Soße. Der kennt das Döner, hat auch Augen für bei den Menschen. Schreibt mir doch gerade noch euer Lieblingsessen ohne Kommentar. Vielleicht kochen ich es euch ja mal. Wie alt bist du? Knackige 13 und zum Geburtstag wünsche ich nur zwei Sachen. Das Töffli-Permis. Let's go! Und ein Dürüm mit ohne scharfe Soße. Für das Reinigung, für das Hygiene. Machst du bald noch ein Video mit dem Marc? Ich glaube schon, ja. Aber wir fragen ihn doch einfach mal selber. Vielleicht können wir ihn noch gerade ein bisschen verarschen. So, also, let's go. Da ist Galaxus, Markus Galaxus. Hey yo Marc, sorry für die Störung, aber ich wollte fragen, ob wir bald noch mal ein Video zusammen machen. Nein, Spaß, ich hab absolut keinen Bock auf dich. Ja, schade, oder? Aber scheißegal, oder? Wie lange hast du für ein Video? Das variiert immer von Video zu Video. Für das hier zum Beispiel ungefähr 7 Stunden mit allem zusammen. Bist du Single? Pff, ja, bevor ich die schwere private Frage beantworte, folgt mir doch erstmal auf Instagram und abonniert hier den YouTube-Channel. Dann erreichen wir dann vielleicht auch endlich einmal die 10.000 Abonnenten. Würde ich mich wirklich sehr, sehr freuen. Also ist jetzt ernst gemeint. Und noch kurz zu der Frage, ob ich Single bin. Nein. Es würde mich sehr freuen, wenn ihr dem Video ein Like würdet geben und den Kanal abonniert, wenn euch das Ganze gefällt, was ich hier mache. Und in dem Sinne würde ich sagen, ciao! Darf ich das Video beenden? Nein. Das ist natürlich ein Faule.